Hey, hola! Schaut mal, was ich vorbereitet habe. Ein großes Kreuz, zusammengebaut mit meinem Schwiegervater. Am Boden findet sich die Kreuzform wieder, organisch besprüht mit Polyteran und bunt gestaltet mit Mosaik. Salixzweige sind miteinander verbunden und lässig blau besprühte Reagenzgläschen sind platziert. Habt ihr schon eine Vermutung, über welches Thema ich heute philosophiere? Die Sagrada Familia, eine römisch-katalanische Basilika in Barcelona. Sie ist ein herausragendes Beispiel für den Modernismus, eine katalanische Variante des Jugendstils, bei der Antonio Gaudí ein führender Vertreter dieses Stils war. An ihr wird seit 1882 gebaut und das Ende ist endlich in Sicht. Fangen wir an mit der ersten Vorstellrunde. Astilbe Vision in Pink und Astrantia Roma. Erigium Supernova. Daucus Dara und Hypericum Magical Triumph. Delphinium Garden Lavender. Ich befestige das letzte Reagenzglas an 2 Stellen mit einem Rebtrakt an der Konstruktion aus Salixzweigen. Mit meiner geliebten Flachzange gut befestigen, dass nichts verrutscht. Oh ja, fast vergessen. Die Sagrada Familia ist nicht meine einzige Inspirationsquelle von Gaudí. Das Mosaik am Fuß des Kreuzes ist in der Basilika zum Erstaunen nicht stark vertreten, aber in anderen Häusern, die Gaudí entworfen hat, sind sie nicht mehr wegzudenken. Die organisch geschwungenen Stilelemente verwundern mit schlichten, aber originellen Formen. Die Mosaikbank im Parc Güell strahlt nicht nur blau, sondern in allen möglichen Farbkombinationen. Gaudí arbeitet viel mit Produkten aus Barcelona und recycelte alte Materialien. Während ich mit dem Distributer die Reagenzgläser fülle, schweifen meine Gedanken zu meiner Inspirationsquelle. In der Sagrada Familia befinden sich 36 Baumstützsäulen, von denen die höchste 45 Meter hoch sind. Diese Säulen sind von der Natur inspiriert und ähneln den Stämmen von Bäumen, die sich in mehreren Ästen aufteilen. Gaudí verwendete diese organische Form, um eine natürliche und dynamische Ästhetik im Inneren der Kirche zu schaffen. Ich kombiniere diese Form mit seinem stark ausgeprägten Glauben und verwende daher die Symbolik des Kreuzes als Muße. Das Moodboard Grenzen verschwimmen passt gut zu Gaudís Jugendstil, welcher von 1890 bis 1914 herrschte, war eine kurze, aber intensive Periode im goldenen Zeitalter zwischen den Weltkriegen, abgestimmt auf die Natur und intensiven Farbkombinationen. Seht mal, auf dem Dach von Casa Mila, auch besser bekannt als La Pedera, ist ein ganz schöner Schornstein aus alten Weinflaschen gemacht. So wunderbar. Es war eine Zeit des Wohlstands und Optimismus, mit einem starken Glauben an die Zukunft. Künstler bevorzugten neue Techniken, wie große Glasflächen. Symmetrie wurde abgelehnt. Eine Kunstbewegung, die den Rhythmus der Natur und die menschliche Dimension betont. Organische Formen, Muster, die von der Natur inspiriert sind, sowie Pflanzen und Wurzeln, stehen im Vordergrund. Gaudí strebte danach, Architektur zu einem organischen Bestandteil der Natur zu machen. Durch seine bizarre Fantasie führte das zu sehr ungewöhnlichen Bauformen. Auch seine Möbel und andere Kunstwerkobjekte zeichnen sich durch abstrakte Formen aus und eine Entfremdung des Objekts, wobei die Funktionalität stets wichtig blieb. Clematis Amazing Star River, Scabiosas, Gloriosa, Clematis Amazing Miami, Polyanthus und Jasmanthum. Na, beginnen wir endlich mit den Blumen. Die blaue Distel Erigium ist eine robuste Blume, die sich hervorragend eignet, um im Reagierglas verarbeitet zu werden. Die Ruhe, die die Farbe Blau ausstrahlt, vermittelt den Raum von Freiheit und endloser Weite. Der Delphinium passt perfekt zum Jugendstil. Durch seine dekadente Erscheinung zieht er alle Blicke auf sich und besticht durch seine starke, aufstrebende Form. Wie alle anderen Blumen wird er von einer individuellen Ausgangspunkt aus verarbeitet, wobei die Bewegungsform spielerisch erfolgt. Die Gloriosa besticht durch ihre interessante und elegante Bewegung. Als Kletterlilie bekannt, verkörpert sie mit ihrer exotischen Ausstrahlung das Sinnbild des Jugendstils. Für mich eine der leidenschaftlichsten Blumen. Love it. Widerspenstig, eigenwillig und zum Verwundern. So soll Gaudí auch gewesen sein. Dieser Teil des Werkstückes wirkt wie ein Schirm, unter dem man Schutz finden kann, ähnlich wie in der Religion.
Die Sagrada Familia ist anders als andere Kirchen, ein Weltwunder aus Licht und Farbe, positiv und aufmunternd. In der Basilika herrscht kein unterdrücktes Gefühl, deshalb war es wichtig, trotz den herrschaftlichen Blüten das Gefühl der Leichtigkeit und Transparenz zu wahren. Ein paar Kilometer entfernt liegt der Park Güell, aber erstmal schräge ich mir aus der Steckmasse alle Seiten ab, damit ich mehr Oberfläche habe, um mit meinen Blüten zu verarbeiten. Höchste Konzentration ist hier geboten. Das Mosaik ist auf Polyurethan verarbeitet. Um den Fuß des Kreuzes sprühe ich die Form des Kreuzes den Schaum auf. Nur eine kleine Menge, da es sich ungefähr auf das Doppelte ausbreitet. Nach etwa 15 Minuten ist er fast fertig, um mit dem Mosaik beginnen zu können. Man muss schnell arbeiten, andernfalls ist es zu ausgehärtet und den Mosaik haftet nicht mehr. Stückchen für Stückchen, geduldig und stressresistent zu arbeiten, ist meine Erfahrung bei diesem Projekt. Die ersten Blüten sind bereits überschneidend angeordnet. Scuturella Tinkerbell teile ich mir auf ein elegantes Auftreten. Auch das Chasmantumgras ist bei dieser Art und Weise zu arbeiten zu lang, aber kann effizient geteilt werden. Die flauschige Astilbe. Astrantia roma, filigran und verspielt. Hypericum Magic Triumph, ein tiefes Rot, was ganz robust ist. Callistephus Buttons Blue, eine typische Sommerblume. Scabiosa French Vanilla Bonbon Scoop, ganz zart und romantisch, verspielt und leicht. Die Textur der Astilbe erinnert mich an Samt, die will man am liebsten anfassen. Tief in die Steckmasse stecken, nimmt sie ihr wohlverdienten Platz im Ensemble ein. Scabiosa Cherry Maraschino. Ihre tiefe und volle Farbe unterstützt den Qualitätskontrast im Werkstück. Talinum Longjong, tiefes Rot, Orange und Gelb. Es scheint, als wären alle warmen Farben in den unzähligen Blüten vertreten. Talinum ist für mich der Gamechanger in einem Werkstück. Auf den ersten Blick unscheinbar, ist es in näherer Betrachtung für mich die wertvollste Blume, die dem Werkstück mehr Tiefenwirkung und Raffinesse verleiht. Clematis Amazing Vienna, ein wunderbares Schmuckstück. Es ist soweit. Meine Hommage an den wunderbarsten Architekten Antonio Gaudí ist fertig. Eine dekadente Verarbeitung mit vielen verschiedenen Blüten und Materialien auf kleinstem Raum. Die bewusste Formgebung und organische Gestaltung sind in allen Aspekten, die für den floristischen Umschlag zum Modernismus und Jugendstil wichtig sind. Die Sagrada Familia und der Park Güell, welche ein Zusammenspiel von Quantitätskontrast. Im oberen Teil sind wenige, aber prunkvolle Blüten verarbeitet, während im unteren Teil sehr viele Blüten in Gemeinschaftsform angeordnet sind. In einer Welt, die ständig verändert, bleibt Antonio Gaudí ein leuchtendes Beispiel für die Kraft der Kreativität und die Magie, die entstehen kann, wenn wir es wagen, über das Bekannte hinauszuschauen. Sein Werk erinnert uns daran, dass die Grenzen unserer Vorstellungskraft nur durch uns selbst gesetzt sind. Und dass wahre Innovation immer aus der Verbindung von Herz, Geist und Handwerk entsteht.